Five-Star General. So, hallo und herzlich willkommen zur nächsten Folge Europa Universalis 4 mit Braunschweig-Hannover. Ich bin euer Five-Star General und wir sind stehen geblieben mittendrin mal wieder im Abbau der Aggression, der expansiven Aggression und bauen so ein bisschen Flotte auf, kümmern uns um Technologie, Ideen, alles, was das Spiel so bietet und haben noch unsere Diplomatie, unsere Bündnisse entsprechend ausgeweitet. Das heißt, England und Polen haben wir jetzt als Bündnispartner zugewonnen mit Staatsehe und werden uns in Kürze hoffentlich dann von Sachsen wie auch von der Pfalz trennen. Das ist nicht mehr zeitgemäß, sprich entspricht nicht mehr den Erwartungen, die wir an Bündnispartner haben, von der Stärke auch. Und wir werden entsprechend eine gewisse Stärke brauchen in der Verteidigung, weil schon Frankreich uns gewarnt hat. Wir sollten doch bitte schön nicht seine Nachbarn angreifen. Wahrscheinlich mit dem Hintergrund, dass die sich alles selber unter dem Nagel reißen wollen und die sind halt bockstark momentan. Das heißt, es war wirklich wichtig, Polen dazu zu gewinnen. England ist eher am Schwächeln, aber da schiele ich drauf, dass wir langfristig natürlich auch vielleicht irgendwie mal mit Hannover sowas wie eine Personalunion hinbekommen. Das wäre nice. So, und in diesem Sinne geht's weiter. Viel Spaß dabei. Und wir haben eine Adelsfehde und wir können jetzt mit einer der Familien gemeinsame Sache machen. Gibt 8 adlige Regimenter in Groningen. 25% lokale Autonomie, sicher nicht. Oder wir verlieren 33 diplomatische Macht und in Groningen haben wir auch gerade eine Armee stehen. Insofern sollen die sich erheben. Sage ich so einfach, ne? Ja, schaffen wir aber leicht. Auch wenn es wieder was gekostet hat. Dafür ist der General Karl Wilhelm Brach jetzt Waffenmeister. Kampfstärke Infanterie plus 10%. Wunderbar. Und auch England hat das goldene Zeitalter ausgelöst. So, hier warten wir noch auf die Rebellenfraktionen. Können auch ein Darlehen nochmal zurückzahlen. Ansonsten haben wir hier noch vor, entsprechend den Umschlagplatz Stufe 2 in Bremen noch zu machen. Und bauen gerade noch ein Flaggschiff, die Dithmarschen, um dann unsere kompletten Schiffe unter diesem leichten Flaggschiff laufen zu lassen, um ganz viel Handelsmacht dadurch zu produzieren. So, Holstein läuft ab 1518, bis dahin sollten wir es mal geschafft haben. Ein Darlehen wurde noch verlängert und es ist einer gestorben. So, erstmal gibt es nassauische Nachfrage und braunschweigisches Angebot. Heißt Handelsmacht plus 5, Loyalität, Handelsgüter plus 1, hervorragend. Und unser Schatzmeister Julius Hattendorf ist gestorben, der uns doch lange Zeit Geld in die Kassen gespült hat. So, unser Herzog Georg I. ist auch mittlerweile 51. So, wir können nun was tun. Und zwar, wir könnten mit Josef Schmidt unsere Produktionseffizienz erhöhen. Der ist schon 45. Wir könnten Friedrich Wilhelm Hattendorf nehmen. Haben aber nicht das Geld dazu. Der ist auch schon 40. Missionarsstärke. Also irgendwie ist das alles nicht so toll. Ist auch schon ganz schön alt. Und wenn wir den jetzt rausfeuern, den Ältesten hier. Und gucken, was wir dann bekommen. Das Missionarstärke brauchen wir ganz sicher nicht, aber die sind mir alle zu alt schon. Mal gucken, was da kommt nächsten Monat.
Was ist da jetzt? Ja, wir haben einen freien Beraterplatz, ist klar. So, jetzt haben wir nochmal Produktionseffizienz plus 10 mit Alter 32. Dann nehmen wir den. Gut. Die natürlich deutlich weniger, weil die plus 10 Steuereinnahmen, die waren schon schön. So, Modifikatoren sind wieder abgelaufen. So. Ungarn hat einen Militärzugang aufgekündigt, das interessiert uns nicht. So, Tunesien. Bastilien macht irgendwo Action. Ich finde, wir haben uns ganz gut gehalten bis jetzt. Aber Frankreich und Kastilien sind mal wieder sehr stark in dem Spiel. Moskau auch krass. Richtig stark angewachsen schon. So, was haben wir da? Zu viele diplomatische Beziehungen wissen wir. Da warten wir eigentlich drauf, dass hier der Sachse mal den Löffel abgibt. Wer ist denn der jetzt? Albrecht, der Beherzte 60. Ja, noch nicht ganz so lange. Nicht so ganz beherzt, bitte. Und Zeitalter der Entdeckung endet in 105 Monaten. Wir haben wieder die Beziehungsverbesserung erreicht. Und dann, was machen wir? Nassau ist noch auf 34. Ja. Oh. Das habe ich echt spät gemerkt jetzt. Dass es da kein Hinweis gibt. Unser Flaggschiff ist fertig. Und ja. Hat Handelsroutenkarten, verbesserte Krähennester und die Rumpfumhüllung ist gestärkt. Das heißt, wir haben mehr Gefechtsbreite, mehr Handelsmacht und so weiter und so fort. Das heißt, ich werde jetzt alles an Schiffen mal zusammenfassen. Ah, geht so nicht. Und dann werden die komplett Handelsmacht generieren. Und sind natürlich schon mal gewappnet gegen einen eventuellen Gegner. Wir sind jetzt genau im Flottenlimit. Das heißt, von daher passt es auch ganz gut. Das geht ja jetzt nicht. Nie ausgewählt. So. Und damit gehen wir dann auf Handelsschützen. Und werden nochmal 134 Handelsmacht dem Umschlagplatz Lübeck hinzufügen. Und werden dadurch nochmal ordentlich Profit generieren. Mal sehen, was da passiert. Tarn. Oh, gehen wir auf 42% hoch. Chaka. Das war richtig gut. Kompresst auch nach wie vor. Ja, Rekrutenreserve ist auch bei 30.000 mittlerweile. In Litauen haben wir fertig verbessert. Machen wir das doch bei den Polen jetzt.
Die Polen snacken sich gerade den deutschen Orden. Ist insofern ganz okay für uns, weil wir ja dann Brandenburg auch irgendwann angreifen wollen. Aber die schauen es noch nicht mal gegen die eigenen Rebellen. Krass. Was ist jetzt passiert? Als ruft uns zu den Waffen und möchte Straßburg erobern. Das ist ein Angriffskrieg, in dem Straßburg mit München verbündet ist. Okay. Als ob er gewusst hätte, dass wir uns hier irgendwie verabschieden wollen. Russische Eroberung Straßburg. Bündnis Braunschweig, Regensburg, Nassau. Können wir denn da hinmarschieren? Was ich akzeptiere, weil wir natürlich unser Bündnis ehren. Richtig Lust habe ich keine. Ah, wir können aber hinmarschieren. Cool. Und wer war da jetzt noch Gegner? München und Passau. Dann gehen wir erstmal nach Straubing und Passau. Und jetzt können wir 5 Regimenter bauen. Das heißt, das mache ich auch erstmal. Zumindest auch mal die ersten Kanonen am Start dann. München hat er sogar 13,9. Aua. Ich hätte jetzt gar nicht gedacht, dass die so viel Stress machen. So, da kommt die Revolte. Braunschweig hat Straubing besetzt. Das ist toll. Dann holen wir uns jetzt noch entsprechend Passau. Bassa. Und wir haben in Groningen die Schlacht gewonnen. Dann werden wir uns da noch versammeln lassen und ich glaube nach Hamburg oder in den Krieg ziehen. So, was ist da los? Nicht viel. Ja, dann werden wir wahrscheinlich gleich runterziehen mit der anderen Armee. Ist ja wieder super. Ist gerade jetzt unser General tot. Können wir nicht ersetzen. Hier wird gekämpft. Ich glaube, dann ziehen wir da mal rein. Ja. Sicherstellen, dass das gewonnen wird. Ah. Der geht nämlich auch rein. Sehr gut. Gab gleich mal 8,56 Kriegsstand, die Schlacht. Was ist mit Regensburg? Straßburg, München, Passau. Achso, die sind auf unserer Seite. Na gut.
Ziehen wir erstmal wieder nach Passau. Und Straßburg wird schon belagert. Und da haben wir sie komplett gekillt. Sehr schön. Dann holen wir mal unseren General. Ah, der hat auch keinen Belagerer. Dann ist ja jetzt vielleicht Zeit, uns nochmal einen neuen General zu holen. Hat leider nur noch 60 Tradition und natürlich erbitten wir nochmal Beitrag von unseren Bürgern. Und wow, krass. Nahkampf 6, Fernkampf 2, Manöver 2 und Belagerung 1, der Franz Hehn. Geiler Typ. Na, endlich mal Glück gehabt mit einem. Der ist bockstark. Ziehen wir mal nach Passau. Können wir die anderen ja wieder abziehen. Ja, Menge noch. Wenn wir nicht so viele brauchen. Da würfelt auch noch Scheiße. So, was ist jetzt los? Unzufriedenheit im Klerus. Klerusstand erhält 10 Loyalität, 10 Papsteinfluss. Wir verlieren 10 Papsteinfluss. Oh, was sehe ich? Wir haben genügend Papsteinfluss. Dann verlieren wir mal 15 Prestige. Und was können wir denn machen? Können wir noch was Cooles machen? Wir können nochmal Kirchensteuer erheben. Was nochmal Baukosten runter und Steuereinnahmen rauf bringt. Das mache ich nochmal. Wo wir uns den einrahmen können. Den Papsteinfluss. Was ist denn jetzt los? Was macht ihr da? Solltet doch weiterziehen. So. Und das heißt, der kann da weg. Hier wird erobert, da wird erobert. Das wird doch schon ausreichen. Dann können wir mit dem Teil wieder zurück nach Hamburg. Ist man auch schon auf 80% wieder. Und tun den Karl Wilhelm Brach danei. Dann ist er auch wieder schneller am Ziel. Prozent. Sind wir rechtzeitig da? So, wir haben mal wieder teure Erlasse in Hannover, Entwicklung ankurbeln. Die Frage ist, möchte ich da noch was machen? Das ist alles eigentlich recht günstig. Auf der anderen Seite wollten wir ja die Ideen plus die Forschung vorantreiben. Dann nehme ich ihn raus. Brauchen wir jetzt nicht. So. Oder was war nochmal gleich mit der Institutsverbreitung? Wie gesagt, passiert noch gar nichts. Breitet sich ganz, ganz langsam aus. Dann können wir da auch nichts fördern. Dann nehmen wir den Erlass raus. So, wie schaut's da aus? Bei 42% mittlerweile.
Die Rebellen sind auch Geschichte. Das wiederum heißt, wir können hier wieder den Armeedrill aktivieren. Was ist passiert? Ferdinand Albrecht ist tragischerweise gestorben. Lasst uns für seine Seele beten und für einen neuen Thronfolger. Ist das nicht euer Ernst? Nicht jetzt. Okay, also jetzt ist mein Thronfolger vor Herzog Georg dem Ersten gestorben. Ein guter Thronfolger. Ich hoffe, dass sich jetzt auszahlt, dass wir ja so eine Wahlmonarchie haben mittlerweile. Crazy shit. Also was meinte ich nochmal damit? Das da haben wir. Die adlige Herrscherwahl. Das wird ja jetzt spannend. Regierungslimit haben wir noch kein Thema. Ja, Lecco Mio. Vielleicht kriegen wir nochmal ein Event für einen Thronfolger. Hier sind wir schon bei 91%. So, Kirchenstaat. Sie berichten von dem Ereignis Protestantismus etabliert. Da der Protestantismus in immer mehr katholischen Ländern Einzug erhält, gibt es immer weniger Menschen, die die Fastenzeit befolgen. Ohne den 40-tägigen Zeitraum, in dem jeder eine anständige Katholik kein Fleisch essen darf und gezwungen ist, Fisch zu essen, bricht die Nachfrage nach Fisch ein. Achso. 10% sinkt der Preis für Fisch. Ist ja für meine Fischressource nicht so toll. Naja. Den Dacke-Aufstand gibt es in Schweden. So, was bringen die Kanonen hier? Die 4. Artillerie würde einen +2 Bonus geben. So, Sieg, wohl an. Alles toll. So, gibt es jetzt noch irgendwas, was wir zu tun haben? Nicht wirklich. Dann ziehen wir mal wieder in die Mitte. Können auch direkt schon wieder standeslang beschlagnahmen. Machen wir. Jetzt bei 56% mittlerweile. Kriegen eine nationale Entscheidung. Oh. Können den Hansebund gründen. Wir sind im Frieden. Sind unabhängig. Keine Nomadennation. Lübeck gibt es nicht. Wir haben alle Kernprovinzen. Hamburg, Lübeck, Bremen. Was war noch? Wir sind nicht Kaiser. Der Bürgerstand hat einen höheren Einfluss als 90. Regierungsform von Braunschweig ist Republik. Was? Wie? Kantilismus. Ich weiß jetzt gar nicht, was wir da erfüllt haben. Okay. Und Lübeck ist die stärkste Handelsmacht. Jawohl, das ist sie. Und dann können wir Lübeck zur neuen Hauptstadt machen. Wir werden die Gründung einer neuen Hanse verkünden. Neue Missionen erhalten. Und werden dann zur Kaufmannsrepublik. Okay, vielleicht in einem anderen Spiel. Ziel ist ja ganz klar, Hannover zu werden. Ne? Also klar, das wäre jetzt auch nochmal
eine schöne Facette des Spiels wahrscheinlich und auch sehr interessant. Aber wir bleiben beim Plan. Und der heißt, wir bauen Hannover auf, wenn es an der Zeit ist. Möchte natürlich erst hier noch die braunschweigischen Missionen erfüllen. Aber wenn wir hier durch sind, mit Brandenburg unterworfen, dann werden wir wechseln. Weiter geht's. So, angekommen. Geh auch weiter. Nein, immer noch keine Dukaten. Erweiterte Privilegien für die Bürger. Nein, keine Autonomie. Aua. Bürgerstand verliert 10 Einfluss. Ja, dann ist es so. Minus. Jetzt sind wir noch bei 15 Loyalität. Das ist bitter, aber wir machen noch nicht mal einen Aufstand. Krass. Nassau haben wir 100%. Dann können wir hier wieder Armeedrill aktivieren. Und wir kriegen die nächste Idee. Weltadel. Wir haben einen Diplomaten mehr und die Generäle kosten weniger. Gut. Und haben Unterhalt minus 15 als Bonuseffekt bei den hannoveranischen Ideen. Also, jetzt sind es schon hannoveranischen. Eigentlich sind es Braunschweiger. Aber okay. Gut. Weiter so. Das heißt, wir haben jetzt 2 Diplomaten, die frei sind. Haben hier noch 2 Beziehungen, immer noch zu viel. Aber dadurch, dass unser Herrscher ja immer noch am Ruder ist, Albrecht der Beherzte weiterlebt und lebt, passiert hier nichts. Wie schaut es denn da aus in der Pfalz? Der Wittelsbacher ist 39. Hat immer noch keinen Nachfolger. Das würde einen Erbfolgekrieg zwischen Braunschweig und Landshut bedeuten. Okay, cool. Das wäre ja auch mal was. Aber die erben könnten noch. Würde ich das hier tatsächlich eher noch laufen lassen? Hier allerdings... Tja. Können wir nicht viel machen. Den Verwalten. Bereits ein Thronfolger, ja genau. So, wie schaut's denn aus hier? Wir könnten Verwandten als Thronfolger einsetzen, weil wir so viele Gefallen haben. Okay, ich mach das mal. Habe ich noch nie ausprobiert. Mal schauen, was passiert. So, dann steht der August von Welf dort in der Thronfolge. Cool. Das... Kriegen wir das nicht auch woanders hin? Da in der Republik sicher nicht. Da arbeiten wir noch dran. Da gibt es auch einen Thronfolger. Das ist halt so. Wie schaut's denn aber hier aus? Man hat natürlich auch einen Thronfolger. 36. Da passiert erstmal gar nichts. So.
Wo können wir jetzt noch uns verbessern? Wir hätten Genua. Genua ist uns wurscht. Regensburg. Und Movebot. Auch noch minus 40 AE. Nicht viel. Wunder, dass wir noch keine Koalition gegen uns hatten. Außen ist Reichsstadt. Und wieder ist einer gestorben und wir sind schon wieder im Krieg. Oh Mann, ey. Was machen die denn alle? So, wer ist hier jetzt tot? Wir kriegen Disziplin, wir kriegen Unterhalt, minus 10. Das ist ein plus 2er. Mal die plus 2 rein, oder? Kostet 5, das ist recht teuer. Oh, wir haben nur plus 4. Dann wird es die Disziplin. So, Saluzzo. Mailand greift Saluzzo an. Saluzzo ist mit Schweiz verbündet. Mailand ist echt fett geworden. 25k haben die auch bereits. Das ist meine Größe. Und ja, Saluzzo ist ja nur noch dieses... Ja, okay. Macht ihr schon. Das macht ihr schon. So, die hören das Drillen auf. Warum? Habt ihr Angst? Natürlich dem Besuch abstatten da. Im Schweizer. Auch nichts zu tun gerade. Kommen wir da so hin irgendwie? Ja, natürlich nicht. Aber dann habe ich auch keine Lust. Dann soll er seinen Scheiß alleine machen. Oh. Die nehmen erstmal ein Angebot von Frankreich und sich eine fette Armee. Krass. Aber ich drille erstmal weiter. Und werde auch... Achso, Kriegssteuer hatten wir ja, glaube ich, einen Vorteil gerade. Dann nehme ich die mal rein. Kriegen wir viel Geld. Und dann werden wir aber die Burgen stilllegen und nochmal eine Versammlung einberufen. Bürger wieder zufriedengestellt werden. Starte Grundproduktion 4 machen wir. Starte Grundproduktion. Und wenn wir hier noch ein bisschen pushen alles. Entwicklung. ...37. Ja, die sind auch noch nicht mal auf 10. Produktion. So, dann sind sie auf 10. Da gehören noch Pferden, Oldenburg, Bremen dazu. Auch hier. Mal die 10 zumindest. Und da auch. Okay. So, das kann ich natürlich jetzt erst später wieder ändern, aber das war es mir jetzt schon mal wert. Und wir kriegen 104 Dukaten. Jetzt sind wir natürlich wieder im Krieg und können nichts machen. Okay. Das heißt, wir könnten mal wieder was bauen. So, was haben wir denn noch? Marktplatz. In Buja, in Celle.
Und dann, was sagt die Besteuerung? Das ist noch nicht so doll, aber Braunschweig, Hannover sollten wir machen. Ja, kommt dann noch. Und nur aufpassen, dass nicht hier auf einmal so ein Gegner vor der Tür steht. Jetzt kriegt der Mailänder erstmal auf die Fresse, aber dann ist es halt so. Darf sich halt auch nicht übernehmen. Ja? Nicht, dass ich dann doch noch eingreifen muss. So, talentierte und ehrgeizige Tochter. Das ist wohl das Nachfolge-Event. Das Fehlen eines Thronfolgers besorgt sowohl das Volk von Braunschweig als auch eure Berater. Ihr habt eine talentierte und ehrgeizige Tochter, die mit ihrem Verstand und ihrer Gerissenheit sowohl ausländische Adlige als auch eure persönlichen Berater beeindruckt hat. Ist es nicht an der Zeit, sie als euren Thronfolger in Betracht zu ziehen? 6, 3, 5, mittlerer Anspruch. Bisschen Legitimität, Papsteinfluss verloren. Aber dann sind wir safe. 6, 3, 5. Cornelia. Das war auf jeden Fall wichtig, auch wenn es eine junge Dame wird. So, auch die Schweiz holt sich jetzt irgendwie, die rüsten alle krass auf. Okay. Aua. So, was ist jetzt? Jetzt wollen die Sachsen die Staatsehe erneuern. Das machen wir jetzt natürlich nicht. Und es ist auch jetzt an der Zeit, dieses Bündnis zu kicken. Und die haben jetzt auch keinen legitimen Nachfolger. Warte mal. Das ist 39. Gehen wir da einen Verwandten rein. Können wir das ja machen. Wir packen einen Verwandten rein und sagen dann Adieu. Das ist doch eine Option, oder? Sehen, ob das funktioniert auch. So, dann haben wir 10 Jahre Waffenstillstand zwischen Sachsen und uns. Nationen derselben Religion erhalten 20 aggressive Expansionen gegen uns. Oh. Das hatte ich letztes Mal auch nicht gelesen. Nationen mit derselben Herrscherdynastie verlieren 40 Meinung von euch. Ach, ich mach das. Das heißt, dann müssen wir wieder unsere Kriege aufschieben, ne? Nee, warte. Deswegen minus 65, minus 45, deswegen wird das nicht weniger. Na gut, dann lassen wir es mal bei der Pfalz und hier müssen wir es halt militärisch lösen, das Ganze. Auf jeden Fall werden wir das nicht machen und uns hier aus dem Bündnis verabschieden.
indem wir muss jetzt Bündnis auflösen, da. Ach, wir sind im Krieg. Ah, geht wieder nicht. Ein Dreck. Okay. Ja, so langsam ist das ein bisschen beängstigend hier, ne? Was macht er denn da? Also nix. Lernen will ich ja jetzt auch nicht. Saluzzo und Schweiz. Also ganz ehrlich. Seid ihr für Doldis? Okay. Muss ich irgendwas tun? Gucken wir da hin. Kommen wir nirgends. Ah, da können wir durch Frankreich durch. Ich weiß nicht warum. Aber wir schaffen es. Dann gehen wir direkt auf Bern. Was ist da los? Hab ich noch gar nicht gesehen. Frankreich angeheuert durch Saluzzo. Oh Gott, ist hoch. Seemänner kriegen wir. 10 Flotten. Tradition. Wir haben nochmal Diplomaten frei. Wir könnten jetzt schon mal in Ostfriesland ein Spionagenetzwerk machen. Weiterkommen. So, Polen 100%. Dann gehen wir auf Dänemark. Jetzt kommt der Kirchenstaat. Und der Österreicher ist natürlich wieder zum Kaiser gewählt worden. So, dann können wir ja hier nochmal ein bisschen was anderes erobern nebenbei. Und Österreich hat mal wieder Venedig den Krieg erklärt, aber das ist ja auch nicht viel übrig. Diplomatische Beziehung -1. Verdeckte Aktionen bis 1516. Die Drecksäcke. -3. Boah. Was soll das denn jetzt? Warte, das geht mir jetzt gerade zu schnell. So, wo ist jetzt meine andere Armee? Flüchtet gerade nach Genua. So, bleibt schön zusammen. Sie ist wieder hoch. Ist nach Bern.
Ja, gut, dass der Kirchenstaat noch mitmacht, weil jetzt wäre es dann fast knapp geworden. Oh, hier können wir eine Fähigkeit kaufen. So, wir können Unruhe -5 machen. Kolonien haben wir immer noch nicht. Dann das. Kommen wir auch nicht raus. Und unsere Rekrutenreserve geht mal wieder in die Knie. So, ich wollte noch Kirchen bauen. Braunschweig, Hannover. Jetzt sind wir bei 6,26. 8, 9. Okay. Braunschweig hat Freiburg besetzt. Was ist das denn da? Mantua. Mal dahin. Oh, warte mal. Nee. Eine 19er Armee schon wieder. Das deckt sich. Keks. Ja, da gibt es wieder eins auf den Sack für uns. Was machen wir denn da? An mir hängen, oder was? So, wir könnten jetzt hier theoretisch mal einen Sturmangriff machen. Aber die haben halt noch 2700 Mann. Das kostet zu viel. Dazu bin ich jetzt nicht bereit. Zieht er jetzt zu mir hoch, der Arsch? Das gibt's doch nicht. Jetzt geht er wieder zurück. Ja, die 3 hole ich mir. Das war so klar. Zieht. Dann unterbrechen wir mal, indem wir hier eine Armee lassen. Und schlagen die andere. Ah, das dauert wieder. Ich werde weich. Was müssen wir tun? Hilft nicht. Jetzt gehen die da rein und killen mich. Ich werde weich, Mann. Das war nicht gut. Da ist er dahin, der Belagerungsfortschritt. Habe ich mich locken lassen von dem? Okay. Passiert mir nicht nochmal.
600 und dasselbe Spiel von vorne. So kann man seine Armee auch verheizen, wie ich es gerade mache. Diplomatie. Magdeburg. So, die nächste Idee. Endlich die Staatspropaganda. Minus 20% AE. Und was wäre hier das nächste? Baukosten minus 10. Da bekommen wir nochmal ein Diplomat. Nee, Spionagenetzwerk aufbauen. Belagerungseffizienz. So, da sind es noch 12. Einer nicht alleine. Was kostet alles? Vielleicht kann man einen Anspruch fingieren. Oh, 60 Arena. Das ist echt viel. So, dann hatten wir gesagt, Dänemark, Geldern und Utrecht. So. Jetzt werden wir natürlich nicht alles bekommen, aber da muss man mal schauen, was am sinnvollsten ist. Den Spionageaufbau beenden. Ich natürlich gern die Küstenregionen haben. Was Frankreich tut. So. Und Venedig ist dem Römischen Reich beigetreten. Dem Heiligen Römischen natürlich. So, hoffentlich kommen wir dann da mal vorbei, langsam voran, meine ich. So, auch hier können wir jetzt einen Anspruch fingieren auf Schleswig. Schleswig-Holstein. Um so viel zu tun. Ein neuer Papst. Aragon ist Kontrolleur der Kurie. So, wo ist jetzt die Armee hin? Kommt die gleich wieder ums Eck? Geh schon mal zurück. Wo ist denn die?
Neue goldene Bulle. Was können wir tun? Eine Werkstatt noch. In Hannover gibt 28. Nice. Da kommen sie, die 13. Ich kriege ich gleich. Nur drauf, dass die zu mir marschieren. Lieber mal bemannen. Kommt, kommt, kommt. Die jetzt holen. Die haben mich so geärgert. So, Belagerung von Bern, da haben wir's. Kriege ich den noch? Da jetzt hin. Und minus 1211 Seeleute. Das ist der Vogel. Was hat der Manöver 10 oder was? Ist doch nicht. Sache. Zack. Ja, gut, dass wir gerade noch die Befestigung bemannt haben. Eheliche Glückseligkeit. Rekrutenreserve. Oh, sehr schick. 2 Rekrutierungsmeister, 50% weniger. Ja, das machen wir. Und wo ist er? August Heinrich Grübel mit 50% Rabatt und Rekrutenreserve plus 10 und Zweier, die ich mir gerade nicht leisten kann. Okay, müssen wir kurz warten. Das machen wir noch. Und wir sind auch wieder auf 100 Beziehungen. So, Dortmund. So, muss vorbei hier mit euch Schweizern. Dann gehen wir hier drauf. Ist natürlich wieder einer.
Freiburg wurde von Schweiz besetzt. Super. Abweichender Berater. Also entweder diplomatische Macht und weniger 10 Prestige oder Kopf ab. Ich denke, es werden weniger Prestige, hm? Christian Franz Jüngst. Das ist unser Plus. Nee. So, mal schauen, ob wir die jetzt kriegen. Dann haut er wieder ab, ist klar. Und wenn ich dann den da einlaufen lasse. Kommt er wieder zurück. Und ich krieg dich. Ist mal Schluss hier. Wir müssen immer angreifen. Belagerung natürlich. So, jetzt reicht's mir dann langsam. Blöder Krieg, ey. 66% Kriegsstand. Die Rekrutenreserve ist fast aufgebraucht. So, jetzt wird da wohl keiner mehr auftauchen. Wirklich alle in die Flucht geschlagen. So, das wird wohl der Final Fight hier sein, dann ist vorbei. Durch. Auch Kapitulation. Teure Erlasse. Oh. Und was ist da? Ich habe eine Mission abgeschlossen und weiß es nicht. Errichtet Gebäude. Mission, hohes Einkommen abgeschlossen. 5 im Besitz befindliche Provinzen. Hat ein Gebäude der Kategorie Besteuerung oder Werkstatt Zahlhaus. Ja, und das gibt Steuereinnahmen für 25 Jahre und administrative Macht. Das nehmen wir gerne mit. Cool. Sehr nice. So, was machen wir jetzt hier noch? Ah, endlich. So, Saluzzo ist besiegt. Ist Teil von Mailand geworden. Und wir kriegen so ein bisschen Prestige. Na gut. Das war es echt nicht wert, danke.
Was kann man noch machen? 012 ist jetzt nicht so der Brüller, ne? Was geht noch? Fraktur würde gehen. Werden. Marschen. Oh ja. Na gut, jetzt ist erst nochmal Bremen dran. Jetzt sind wir ja wieder im Frieden. Ein bisschen schneller machen. Und wir sind nicht länger Rivale des Kirchenstaats. Das ist sehr schön. So, wir trauen um die Männer oder... Nö, kriegen wir Rekrutenreserve, ist gut. Aufstand ist beendet. Schweden sieht uns auch nicht länger als Rivalen an. Okay. Wie schaut's denn da aus jetzt? Soll man ein Bündnis hinkriegen? Die nächste Idee gibt unrechtmäßige Forderungen minus 25% und Zeitaufwand Ansprüche erheben minus 50%. Sehr cool. Und dazu kriegen wir nochmal nix. Nächstes Mal gibt es Baukosten nochmal minus 10. So, in 34 Monaten ist das Zeitalter der Entdeckung zu Ende. Und bei 115%, Lecco mio. So, ja, Rebellen haben wir wirklich gar keine. Aber der einzige Nachteil, was ich nicht umrissen habe, ist vorhin das mit der aggressiven Expansion gewesen, wenn man da einheiratet. Ich hoffe, das bringt dann irgendwann mal was. Das wäre natürlich ganz cool, weil das ja die Kurpfalz entsprechend Kurfürstentum ist. Und mal gucken, ob der jetzt Nachfolger wird oder nicht. Also Kurfürst zu werden wäre ja natürlich auch ganz cool. So, teure Erlasse, Entwicklung ankurbeln. Aber machen wir da jetzt noch was oder machen wir da jetzt nichts? Ich glaube erstmal nicht. Ich möchte die Machtpunkte behalten erstmal. Die wir schon rausnehmen können. So, in Dänemark können wir nochmal einen Anspruch fingieren. Holstein-Schleswig haben wir. Bin. Mit 18. Die Provinz, die am meisten bringt, tatsächlich.
Frage ist, ob wir uns hier noch was von Geldern holen. Aber das schaffen wir alles gar nicht. Werde ich das mal beenden. Und hier nochmal aufbauen. Dann geht's nach Memmingen, Köln. Ja, das mit der aggressiven Expansion, das ist das Thema Nummer 1 bei uns nach wie vor. Dass wir zu viele diplomatische Beziehungen haben. Ich denke, wir werden das jetzt auflösen. So, Handelszentrum kann verbessert werden. Machen wir. Fischerei auf der Neufundlandbank. Eis verändert sich, Salz verändert sich. Sowohl als auch. Utrecht hat uns entdeckt. So, wir haben ein ausgezeichnetes Jahr. Rekrutenreserve steigt. Das können wir einmal gebrauchen. So. Wir haben einen Befehlshaber verloren. Wissensaustausch. Was sagt denn da die Technologie, die Institution? Unsere Häfen Bremen. Und Hamburg. Gleich Kolonialismus. Und das heißt, wir können die dann spreaden lassen. Können wir denn selber irgendwo uns Hilfe holen? Was ist denn mit Mailand? Wissensaustausch. Müssen wir das beschleunigen jetzt noch? Ja. Kriegen natürlich schön viel Einkommen von uns, aber das macht nichts.
dann schauen wir uns das mal an. Dann werden wir das so. Kolonialismus ist in Hamburg aufgetaucht. Und dann können wir hier den Erlass reinmachen noch. Die Institutionsverbreitung plus 33. Titelverkauf. Gold ist das Zeichen des Adels. Adelstand verliert, Bürgerstand erhält. Adel kann nicht gekauft werden, bringt uns aber an Stabilität. Ist ja immer so teuer. Ich nehme die Stabilität mit. Frankreich hat Österreich den Krieg erklärt. Eroberung, Kriegsgrund. Hier hat man was gesagt. Wir werden uns jetzt verabschieden. Das ist okay. Den Militärzugang müssen wir noch aufheben. Nationskrieg. So, dann haben wir wieder eine Beziehung weniger. So, wie schaut das jetzt aus? Bremen. Was kostet denn der Spaßgrad? Hier werden wir die Institutionsverbreitung reinmachen. Das kostet noch ganz schön viel. Also ein paar sollten hier schon möglichst schnell noch hochticken mit. Oh, wir können wieder Standesamt beschlagnahmen. Die Bürger packen es nicht. Versammlung können wir aber einberufen. Bürger sind bei 42. Was wollen die Bürger? Eine Werkstatt in Bremen machen wir. Stadt. So, und dann haben wir wieder den Diplomaten. Was sagt denn der? Oh, der ist nur noch auf 68. Hier müssen wir natürlich auf jeden Fall wieder nacharbeiten. Das Zeitalter neigt sich dann dem Ende.
Wieder eine Rebellenfraktion hier, aber das kann eh nicht sein. Ist da. Bisschen Unruhe. Autonomie geht zurück. Passt schon. So, mehr können wir gar nicht machen in puncto Institution. Nur warten. Das können wir noch bauen. Rebellen unterstützen. Können wir bei anderen auch für Unruhe sorgen, aber aktuell gibt es da, glaube ich, keinen Anlass. Noch mal eine Werkstatt bauen in Göttingen. Wismar, Stade, Oldenburg. Hamburg nochmal ein Gericht bauen. Das eventuell. Disput. Wir könnten auf Ravensberg noch einen Kriegsgrund bekommen oder verlieren. Prestige, ja, dann stellen wir den Anspruch. So. Jetzt müssten wir eigentlich gleich die Werkstatt fertig haben und die Bürger müssten entsprechend noch auf 50, dann können wir gleich wieder Landesland beschlagnahmen. Produktion mehr in Bremen. Schon 62%. Gut recht, wir können anstellen und auch nochmal in Geldern. Natürlich Friesland. Und in Geldern. Da werden wir uns nicht durchfieseln, das heißt in Geldern sind wir eigentlich schon durch. So, Kleve. Massive Expansion minus 36. 40. 40. Oh je, es dauert alles noch. Zeitalter der Reformation.
Jetzt sind wir angekommen. Ein Zeitalter religiöser Überzeugung, Debatten und Massenbewegungen. In Europa wird der Protestantismus verankert, während sich der Millenarismus im Iran durchsetzt und religiöser Synkretismus die indische Gesellschaft prägt. Aktiviert religiöse Konflikte. Wir haben neue Aufgaben. Tritt der Reformation bei. Ändert die Staatsreligion. Humanistisch oder religiös. Schaltet entweder die humanistischen Ideen oder die religiösen Ideen komplett frei. Ich glaube nicht, dass das unser primäres Ziel wird. Konvertiert Provinzen. 10 Provinzen zu eurem Glauben. Das ist ja mittlerweile machbar. Erschafft ein Kolonialreich. Besitzt mehrere Kolonialnationen. Ja, das wäre schön. Konvertiert eine andere Nation. Asiatischer Handel. Handelsbonus von Seide, Gewürzen und Porzellan ist weit weg. Und besitzt alle Provinzen eurer Kulturgruppe. Das ist, glaube ich, auch recht schwer. Wir werden sehen. So, Österreich komplett verbessert, wieder über 100, wichtig. Und Karakuyunlu hat noch ein goldenes Zeitalter. Gut. Ja, liebe Leute, wir sind am Anfang eines neuen spannenden Zeitalters. Wir haben nicht ganz so viel gemacht, diese Folge. Das liegt so ein bisschen daran, weil ich hier einen Erben eingesetzt habe. Einen Thronfolger, den August von Welf. Ich hoffe, das funktioniert auch, dass wir da einen entsprechenden Anspruch, Personalunion, irgendwas generieren können entsprechend. Und haben einen Krieg geführt oder mehrere für Mailand. Haben uns deutlich nochmal in puncto Ideen, Forschung und so weiter verbessert. Einkommenstechnisch sind wir sehr, sehr gut unterwegs. Und nächste Folge wird es definitiv dann um Ostfriesland, Sachsen-Lauenburg, Holstein, vielleicht noch Schleswig, vielleicht noch hier im Westen Friesland oder auch Obersticht gehen. Und damit wären wir schon eine recht schöne Nation im norddeutschen, dänischen Bereich. Und so kann es weitergehen. Dann freue ich mich über einen Daumen hoch, über das Abo. Euer 5-Star General. Ciao, ciao.